dich zu vertreten, werde ich Ihnen einige spannende Episoden aus deinem wirklich spektakulären Leben erzählen. Und mit meiner wunderbaren Band und einer zauberhaften Sängerin, Susanne Eisenkolb, einige seiner wundervollen Songs für Sie singen. Love and marriage, love and marriage, they go together like a horse and carriage. It was told by mother, you can't have one. You can't have one without the other. No, sir. Sie hören nun einige der good old tunes aus der Tommy Dorsey era. Here we go. Grab your coat and get your hat. Just leave your worries on the doorstep. Just direct your feet to the sunny side of the street. Oh, it's wonderful, it's wonderful. Oh, marvelous, that you should care for me. Frank war nun also bei Tommy Dorsey. Sein Konterfei erschien auf allen Schallplatten der Tommy Dorsey Band. Das waren viele. Er hatte mit der Band erste Auftritte, singende Auftritte. Night and day, baby, you are the one. Only you beneath the moon and under the sun. Danke. Das ist sehr nett von euch. Danke. Hi. Ich gebe dir gleich Autogramme, ja? Etwas später. Danke, Miss. Oh, wow. Das waren die sogenannten Bobby Soxers. Sie wissen es schon. Frank war ein Mann. Ja, natürlich. Und er war ein Mann italienischer Abstammung. Sizilianischer Papa. Sehr heißer, blütiger. Ne? Also konnte er ja nicht widerstehen. Und dann hatte er einige klitzekleine Affären. Nancy war so stinkig sauer, und sie war noch dazu katholisch, wie Frank auch, dass sie sagte, mein Lieber, du kannst deine Koffer packen und gehen. Sie warf ihn raus. Hab Erbarmen mit mir. Und ich liebe meine drei Kinder. Little Nancy, Little Frank und Little Tina. Gee, what a thrill each time I kiss her. I've got a terrible case on my little Nancy with a laughing face. Er war auf dem ersten Zenit seiner Karriere. Alles lief. Filme, Schallplatten, seine Radioshow und natürlich die Frauen liefen ihm hinterher. Also wurde er wieder rückfällig und Nancy warf ihn endgültig raus. Und plötzlich, in seiner Mietwohnung auf der Terrasse, guckte er auf die gegenüberliegende Terrasse und da stand sie. Die damalige schwarzhaarige Göttin Hollywoods, Miss Ava Gardner. I've got you under my skin. I've got you so deep in the heart of me. Oh, no, lucky, yeah. Buongiorno, come sta? Bacio, posso? Bacio, tutto con me. Mamma? Vai, papà, scusa. Grazie, sì. Fratello, tutto bene. Ed, Leroy Brown, the baddest man in the whole damn town. Better than all King Kong, and meaner than a chunky ox dog. '51 ließ sich seine Frau Nancy endlich scheiden, also konnte er 4 Tage später endlich Ava Gardner heiraten.
Ja, so ungefähr wurdet ihr dann auch. All the clothes defied fresh wind in our hair, and our life without care. Well, if she's broke, it's only a choke. She hates California, it's cold and so damp. That's why the lady is a tramp. Ein Mann, ein richtiger Mann, verstanden fühlt. Und mit dem einzigen Mann, der ihn wirklich verstehen kann, einen richtigen Mann, die Probleme zu besprechen, in der nächsten Bar. Der redet euch nie Old Blue Eyes, The Voice, Mr. Showbusiness geworden, hätte es nicht geschafft, sich aus diesem Tief wieder herauszuholen, und zwar am eigenen Schopf. Wunderbar! Start spreading the news. Aha. I'm leaving today. If I can make it there, I'm gonna make it. Just about anywhere, except to leave New York, New York. Come on, boys, I'll really play big, yeah. When the shark bites with his teeth, dear, scarlet billows, they begin to spread. Lock your door and call the law, because Maggie. Frank Sinatra mochte John F. Kennedy. Schon als John F. Kennedy noch ein unbekannter junger Senator war. Die beiden waren total auf einer Wellenlänge. Sie liebten beide das schöne Geschlecht. Und Frank hat so manche schöne Frau dem späteren Präsidenten vorgestellt. Sie diskutierten beide. Und für Sinatra war JFK das moderne, das neue, das demokratische, das nicht rassistische Amerika. Strangers in the night, exchanging glances, wondering in the night, what were the chances we'd be sharing love before the night was here. Doobie doobie doo. Sehr gut. Doo doobie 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 doo. Doo doobie doobie. Wunderbar. Doobie doo. Ach, die Berliner sind einfach musikalisch. Baccio. Danke. Er hatte über 60 Filme gedreht, tausende Konzerte gesungen und bereits über 1000 Lieder auf Tonträger verewigt. Er hatte eine eigene Fernsehshow, aber das Fernsehen war nicht sein Ding. Ich glaube, dieser kleine Kasten war einfach nicht groß genug für sein riesiges Talent. Away is my lady. She's always there for me. Und er zog diese Revival-Tours ohne Unterbrechung von 1973 bis 1995 durch. We can have it all, you and I again. Just forgive me or I die. Please let me try. Again.
diamonds ring around my finger. What a world, what a world, there ain't no other way like. Hey now, oh, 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 oh. Am 14. Mai 1998 starb Old Blue Eyes, der größte Entertainer des letzten, des 20. Jahrhunderts, mit der Welt ausgesöhnt. Er war eine exzeptionelle Persönlichkeit, hatte eine der spannendsten Biografien des letzten Jahrhunderts vielleicht sogar. Er konnte mit Fug und Recht sagen, es war mir egal, was die Leute über mich dachten. Ich war ein guter Freund, ich war ein erbitterter Feind, aber ich war glücklich. Und ich tat immer alles so, wie ich es wollte. Ich ging immer meinen Weg. I've lived a life that's full. I've traveled each and every highway and more. Much more than this. I did it my way. Cheers.